So, ab geht's. Merkwürdige Geräusche Teil 1. Jetzt erstmal bis 50% und dann 100%. Alles normal. Da war es auf einmal. Und jetzt kann man es richtig hören. Das war jetzt gerade 60%. Wieder 100%. Ich habe schon alles versucht. Luftschrauber austauschen, Spinne austauschen. Keine Ahnung, hier diese Unterlegplatte austauschen. Motor habe ich noch nicht ausgetauscht. Der Flieger hat